Die Ursache von Krieg ist Nationalismus und Militarismus. Den Nationalismus überwindet man, indem man die Grenzen überwindet. Wir haben einen transnationalen Marsch gemacht. Kommt dazu das Datum: Am 1. August 1914 hat die deutsche Armee, die französische Armee, aber auch die Schweizer Armee Kriegsmobilmachung gemacht. Bei den Deutschen und den Franzosen ist dann noch Kriegserklärung gefolgt mit der nächsten Folge 20 Millionen Toten. Das heisst, das schlimmste Übel, das Nationalismus und Militarismus geboten haben, ist auch in dieser Gegend losgegangen. Und quasi zur Überwindung vom Nationalismus und auch zur Überwindung vom Militarismus hat das Dreiländereck eine besondere Bedeutung. Also der Nationalismus hat allgemein zugenommen, auch in der Schweiz. Das zeigt auch die Abstimmung vom 9. Februar. Was vor Jahren noch eine relativ harmlose Swissness war, hat sich politisiert zum Teil in den letzten Jahren. Das heisst, nicht jeder, der mit dem Schweizer Kreuz oder Schweizer Fahne rumläuft, ist wegen dem ein Nationalist. Aber die Zahl von Nationalisten hat zugenommen und was sich vor allem negativ verändert hat, ist so etwas wie eine nationalistische Nabelschau. Man holt zwar im Rest der Welt Profit rein, man holt weiterhin Gelder rein, man exportiert Waffen in andere Länder, kommt sich aber vor als das grösste, wichtigste Friedensland. Und das sind wir einfach nicht, obwohl wir es könnten sein. Und wir wollten hier auch demonstrieren dagegen. Es ist richtig, dass die Schweiz damals nicht und auch heute nicht an Kriegen teilnimmt im Ausland. Aber falsch ist, dass wir mit unseren Waffenlieferungen Kriege füttern.